Schon So, wieder die jetzt. Drecksdreck. Ja, ich schwör. Das allgemeine Stadtstrecken, ich bin so grusig. Aber Berlin ist am schlimmsten, Alter. Berlin finde ich richtig. Ah, lueg! Da wird mir da angezeigt noch, hä? Weiß nicht, vielleicht kommt ja noch. Wäre noch lustig. Wenn du brauchst. Jo, da kommen die roten Dings Panzers. Ja. Jetzt dürft ihr mich ankuscheln. Komm. Wer will kuscheln? Oh mein Gott. Switchen ins Ping-Pong. Züge. Ping, Pong, Ping, Pong. So. Nein! Der verfickte Bu, der muckt! Das So. beste Video. Janu, Janu steht 7 Jahre. Ja, Janu, danke, Alter. Bin nicht ich, gewesen, ist NPC gewesen. Aber da, das kommt von mir. Das ist von dir. Aber das trifft mich nicht. Das ist schon gut. Schade. Ah, ja, schau da, der Laura. Sare. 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 Oh, Baby! Digga. Wallah, irgendwas. Ey, nee, nicht. Ja, gut so. Ah, ja! Nicht rot! Hä, hast du die jetzt abgewehrt oder nicht? Ja, gut. Anzeige von mir. Er ist schon wieder tot. Perfekt. Hey, oh Mann, die rote, wie die mich voll schießt! Ah, scheiße. Oh, Jana. Danke für den Pilz, Bro. Nein, Also, halt. Ah! Ich bin jetzt nur blau. Oh, Alter. Digga. Oh! Wenn jetzt der Pilz kommt, Alter. Oh mein Gott, Ich Alter. weiß grad Zweiter. Keine Ahnung. Ich nicht. Was macht NPC, Ja, Alter, blau. oder? Ja. Oh, Alter. Ja, beide Oh, getroffen, Alter. Brudi. Nein. Nein, du hast einen Stern, Alter. NPC ist Erster. Wallah, nein, Alter. Ich verfahr mich, Digga. Ah, sehr gut, Jano. Headshot, Alter. Digga, wieso sind die alle so schnell, Alter? Ah, nein, ich auch, Alter. Ich jetzt auch. Oh. Nein! Ah, komm, Jano. Komm. Ah, scheiße. Oh, Baby! Nein! Ja, Mann! Digga, Ja. so räudig, Alter. Ja. So. So, let's go. Hotspot funktioniert besser. Das ist irgendwie verrückt. Schon. Trotzdem habe ich keine gute Erfahrung. Ich weiß nicht. Ich bin mir leider besser. Naja, solange etwas klappt. Oh mein Gott. Ja, kommt da drauf. Ja, no, Alter. Bro, bin nicht ich gewesen. Oh. Ja, Chat, so langsam habe ich mich dran gewöhnt. An Rosaline. Ja, spielt König. Oh mein Gott! Ja, stimmt, der fährt die genau gleich. Nicht ganz. Ciao. Oh mein Gott, ah, ja, stimmt, du hast nicht komplett. Das ist schon So. bei jedem Ah, Gott, Alter. Siebter. Ah. Wisst ihr, was wir nachher machen? Wir schauen nachher Statistik an. Wir schauen nachher Statistik an. Ich muss mir nachher eins abholen. Ja. Ja, ich muss mir nachher eins abholen. Wo sind die? Ah, da, schau, da ist der. Yo! So, jetzt wieder Pilz. Jetzt kassiert er. So. Ja, und ich wollte dich schon mal. Oh, wieder Triple Red. Perfekt. Ah, Weißt du wie? Okay. Soll ich dir zeigen? Okay, ist gut. Ist gut. Ich hab keine Ist doch. Ahnung, was ich gerade mache. Nein, Alter, die scheiß Bombe, wieso? Wer steht denn da? Oh! Für wichtig. Oh, Baby! Fünfte. Ah. Sechste. Trotzdem erst, Alter! So Alter! macht man das. Achte. Der scheiß NPC, Alter, was hat der am Schluss genommen, Alter? Senin anan Ah, Digga, NPC sogar erst, Alter. Der rasiert das Dings, Alter, Mann. Gegen den Strich. Das Schlimmste ist, wenn du Zeitfahren musst machen von, glaub ich, Let's go. Goldreifen. Ja, für das bin ich zu viel. Das mache ich nicht. Hätte ich früher gemacht, aber jetzt. Ich muss alles Gold. Wenn die da irgendetwas nützlich, wenn die hier nützlich wären zum Online-Rennen und so, dann würde ich es machen. Aber das ist nicht gut. Das Goldset ist ja gar nicht gut. Schmutz. Ja, Goldset ist wirklich. Geil, Alter, die rote einfach an mir vorbei. Wer ist da hinter mir? Ah, ja, das okay. Das gefällt mir nicht noch gut. Paranoia, oder? Oh mein Gott. Panzer. Ja. Ja, du Hey, Mann. Egal, schon gut. Zweite. Jetzt nochmal von hinten. Zweite Runde. Ja, das ist eigentlich schlecht. Oh, da Bombe! Es kommt eher blau, ich weiß es. Das Problem ist. Oder ja, noch Farbfelder. So wird's sein. Ja, wahrscheinlich blau. So in 5 Sekunden kommt der blau. Ja, geht furios. Also, wenn da keins kommt. Das ist schon kein. Oh, ja. Oh, Alter, ich bin was selber macht der getroffen NPC? Der muss weg, Alter. Ich bin selber angetroffen worden. Was macht der NPC, Alter? Oh, blau. Ja. Bitte. Wenn jetzt kein Blaue kommt, Das könnte während sein. ich nicht Erster bin, Alter. Oh, die haben noch gesagt. Scheiße. NPC wird nerven. Oh, das könnte noch gewinnen. Fuck, Alter. Doch, das wird's. Nein, Alter. Stell Ey, das ist so räudig, Alter. Jedes Mal, wenn ich vorne bin. Und mindestens zwei blaue, Alter. Ah, ich schwöre. Das war schön und jetzt noch schön Banane in der Schluss. Jedes Mal, Chat, Ja, Alter. Das ist Betrug. Ah, Diggi. Ich weiß ganz genau, wenn ich vorne bin, Alter. Mindestens zwei blaue. Ah, Nächste Mal. Baby Mario, Alter. Wieso ist der NPC? Baby Mario ist einfach Erster. Alter, was macht Baby Mario, Alter? Drei, Das ist Steroid, Alter. Ob ich das mit Kollegen schaue oder. Ja. Wird spontan entschieden. Also ich habe mal einen Erweiterungspass geholt. Ja, ich auch. Sonst können wir die Strecke gar nicht auswählen. So, und das Boosterstrecke, da habe ich mir so gekauft. Ja. Nein, du kannst, wenn du online holst, dann hast du echt Ding, Boosterstrecken gratis spielen. Ja, das Aha, so. Solange du online hast. Also Erweiterungsdings da, nicht, also nicht einfach so online. Also es Nein, gibt, es gibt du über- kannst so online. Du kannst so eben, du kannst online holen und dann hast du eigentlich dazu Erweiterungen oder du kannst eine Erweiterung separat. Wenn du privat Ja, willst voll. spielen, weißt du, nicht online. Also ich habe ohne Erweiterung. Ich einfach so online. Ja. Also ich habe Erweiterung so. Also Aha, so. Aber dann kannst du ja so, keine Ahnung, so andere Games spielen. So ältere Games. Das ist noch geil eigentlich. So, ein bisschen. So. Oh, Sebi, häng nicht im Chat um und komm da rein, Gott. Jetzt hast du eine Stunde gehabt, um dich zu abreiben. Dann kommt erst wieder da rein, wenn ich raus bin, Alter. Sag nicht, dass du so nachtragend bist. Ich meine, du bist ein erwachsener Mann. Ich bin enttäuscht von dir sein. Siehst du, hast du als Kind enttäuscht. Schämst dich nicht. Schämst dich nicht, Sebi. Schämer. So. Zum Glück hast du einen Pilz gehabt, Baby! Und erst. Nicht mehr. Ja, doch, und der. Joke, will ich noch einen Joke. Und rot. Ja. Nein, ich hab's zu früh eingesetzt, Mann. Ich hab's. Alter, was macht Baby Mario dort? Nein, Mann! Wichtig. Wichtig und richtig. Wichtige Punkt. Was hab ich da? Ah, der Feder.